Ich sollte nicht das gleiche Lied spielen wie zuvor, sondern etwas Wildes, wie diese Katzen. Untertitelung. BR 2018 Hm. Ich habe das Lied zerbrochen und etwas Neues daraus gemacht. Wie als meine Mutter mir beibrachte, Tee zu trinken. Jeden Schritt. Und dann die Tassen zu Boden fallen ließ. Und dann tranken wir noch einmal Tee. Ohne Tassen. Sie sagte, es reicht nicht, die Regeln zu kennen. Denn erst wenn man sie bricht, versteht man, welchen Sinn sie haben. Ich habe das Lied zerbrochen.